Schiff, Schnaufe, Schnurre, Kasse, Burre, Baselur. Heute erzähle ich euch das Märchen von der Stegel. Ich nehme den Jungen zu mir. Was? Aber gibst du mir zum Abschieb noch einen Kuss? Kein, kein gut ist du! Der gehört jetzt mir! Die Schneekönigin ist mächtig! Das Spiel ist noch lange nicht groß! Das war's. Die Schneekönigin! Das war's. Vielen Dank.